Mein Liebchen von Karl May, gelesen für LibriVox.org. Wenn Sorge mich und Unmut quälet, wenn mir's an Moos im Beutel fehlet, wenn mich ein schwerer Kummer drückt, das Schicksal mich mit Pech beglückt, was ist es dann, wonach ich greife? I nun, die liebe Tabakspfeife. Bei meinen Freuden, meinen Scherzen, beim Austausch gleichgesinnter Herzen, in all den traulich frohen Stunden, die ich im Freundeskreis gefunden, bei meines Glücks so seltne Reife, ist stets um mich die liebe Pfeife. Auf all den Reisen, die ich machte, wo die Natur mir freundlich lachte, auf all den einsam trauten Wegen im Waldesgrün, wo ich gelegen in Feld und Flur, die ich durchstreife, begleitet mich die treue Pfeife. Sie bleibt mir Braut durch ganze Leben. Ja, sie in Adel zu erheben ist wohl ein leichtes. Das Diplom schreibt sie sich selbst durch ihr Arom. Sie heiße drum, ob man auch keife, von jetzt an Edle von der Pfeife. Ende von Mein Liebchen. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Claudia Salto. Der Bauer nach geendigtem Prozess von Matthias Claudius. Gelesen für LibriVox.org. Gottlob, dass ich ein Bauer bin und nicht ein Advokat, der alle Tage seinen Sinn auf Zank und Streiten hat. Und wenn er noch so ehrlich ist, wie sie nicht alle sind, fahr ich doch lieber meinen im Regen und in Wind. Denn davon wächst die Saat herfür ohn Hülfe des Gerichts. Aus nichts wird etwas denn bei mir, bei ihm aus etwas nichts. Gott lob, dass ich ein Bauer bin und nicht ein Advokat. Und fahr ich wieder zu ihm hin, so breche mir das Rad. Ende von Der Bauer nach geendigtem Prozess. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Claudia Salto. Die Jungfrau auf dem Lurlei von Luise Otto. Hoch oben auf dem Lurlei, da sitzt die schönste Maid und zählt an Bernsteinperlen schon seit gar langer Zeit. Sie steiget je zuweilen zum höchsten Felsenrand und singt zum Rheine nieder ihr Lied vom grünen Strand. Dann windet sie sich Blumen ums nasse Lockenhaupt und windet Herzen drunter, die sie den Schiffern raubt. Die werden ganz betöret und blicken nach ihr hin, doch sitzt sie ewig ruhig mit ewig stillem Sinn. Die gelben Bernsteinperlen, die haben Heil und Kraft, die sind aus goldenen Tränen von süßer Leidenschaft. Und wer dann eine findet, der wird davon gesund. Hei, hätt ich eine funden, ich würf sie in den Grund. Wer möchte heil wohl werden von süßer Zauberei, vom Liebeszauber sagen, nun ist der Wahn vorbei? Und wer es sagen möchte, die Lurlei nie vernahm und nie aus seinem Herzen ein Liebesseufzer kam. Ende von Die Jungfrau auf dem Lurlei. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Claudia Salto. Es ist Mitternacht. Von Christian Friedrich Hebbel. Gelesen für LibriVox.org. Es ist Mitternacht. Der eine schläft, der andere wacht. Er schaut beim blauen Mondenlicht dem Schläfer still ins Angesicht. Drin tut ein böser Traum sich kund. Wie seltsam zuckt er mit dem Mund. Es ist Mitternacht. Der eine schläft, der andere wacht.
Es ist Mitternacht. Der eine schläft, der andere wacht. So sah der Freund noch nimmer aus. Er greift zum Dolch, es macht mir graus. Er stöhnt, er lacht. Du triffst ja mich. Erwache doch, ich rüttle dich. Es ist Mitternacht. Der andere ist nur halb erwacht. Es ist Mitternacht. Der andere ist nur halb erwacht. Er stiert, er ruft. So lebst du noch, Verruchter, und ich traf dich doch. So nimm noch den, hei, der war gut. Warm spritzt mir ins Gesicht dein Blut. Es ist Mitternacht. Nun schlafen beide. Keiner wacht. Es ist Mitternacht. Sie schlafen beide. Keiner wacht. Du wüste Eule im Eibenbaum, du krächztet ihn in diesen Traum. Nun fängt die hämische Dohle an, ob sie ihn nicht erwecken kann. Es ist Mitternacht. Gott gebe, dass er nie erwacht. Ende von Es ist Mitternacht. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Blaue Hortensie von Rainer Maria Rilke. Gelesen für LibriVox.org. Blaue Hortensie, so wie das letzte Grün in Farbentiegeln, sind diese Blätter trocken, stumpf und rau. Hinter den Blütendolden, die ein Blau nicht auf sich tragen, nur von ferne spiegeln. Sie spiegeln es verweint und ungenau, als wollten sie es wiederum verlieren. Und wie in alten, blauen Briefpapieren ist Gelb in ihnen, Violett und Grau. Verwaschenes wie an einer Kinderschürze, nicht mehr Getragenes, dem nichts mehr geschieht, wie fühlt man eines kleinen Lebens Kürze. Doch plötzlich scheint das Blau sich zu verneuen in einer von den Dolden, und man sieht ein rührend Blaues sich vor Grünem freuen. Ende von Blaue Hortensie. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Der Baum von Georg Heim, gelesen für LibriVox.org. Am Wassergraben im Wiesenland steht ein Eichenbaum, alt und zerrissen, vom Blitz so hohl und vom Sturm zerbissen. Nesseln und Dornen umstehen ihn in schwarzer Wand. Ein Wetter zieht sich gen Abend zusammen, in die Schwüle ragt er hinauf, blau, vom Wind nicht gerührt, von der leeren Blitze gekränz umschnürt, die lautlos über den Himmel flammen. Ihn umflattert der Schwalben niedriger Schwarm, und die Fledermäuse huschenden Flugs um den kahlen Ast, der zu höchst entwuchs, blitzverbrannt seinem Haupt, eines Galgens Arm. Woran denkst du, Baum, in der Wetterstunde am Rande der Nacht? An der Schnitter gerät in der Mittagsrast, wenn der Krug umgeht und die Sense im Grase ruht in der Runde? Oder denkst du daran, wie in alter Zeit einen Mann sie in deine Krone gehängt? Wie den Strick um den Hals er die Beine verrenkt und die Zunge blau hing aus dem Maule breit? Wie er da Jahre hing und den Winter trug, in dem eisigen Winde tanzte zum Spaß, und wie ein Glockenklöppel den Rost zerfraß, an den zinnernen Himmel schlug. Ende von Der Baum, gelesen von Hokus Pokus. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Umlernen muss die Mathematik, von Otto zur Linde. Gelesen für LibriVox.org. Umlernen muss die Mathematik, Astronomie auch und Physik. Und wollen wir das Heil ergründen, nur in der Kugel lässt sich's finden. Das Nichts, der Punkt, die Kugel, all. Rund ist der Kubus und der Ball. Der schnellste Weg, die Gerade sei's, das ist allein der Kugelkreis. Werft fort die Kraft und Richtungs-L,
und greift zum Kugelparallel, dass alles Endes Anfang ist, dieweil es seiner selbst vergisst. Im Anschauen seiner selbst sich schafft mit Ur-Selbststeiner Opferkraft. Und Ur-Selbststeiner Stell und Stund als Nichts und All sich fügt zum Rund. Es stößt im Raum sich das Quadrat, dieweils kein Immerwandszentrum hat. Und in der Zeit rückt es nicht fort, ihm fehlt der Allerwo's Mittelort. Doch wollen wir das Heil ergründen, nur in der Kugel lässt sich's finden. Ende von Umlernen muss die Mathematik. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Julia Niedermeyer. Morgenlied von Sophia Albrecht. Gelesen für LibriVox.org. Prächtig steigt die Sonne wieder. Aus der Morgenröte zählt. Tausend, tausend Jubellieder singt ihr die erwachte Welt. Und der Blumen süßes Düften steigt ihr auf in reinen Lüften. Seht, wie ihr die Herden hüpfen. Hört, wie ihr die Taube girrt. Rascher scheint der Bach zu schlüpfen, der durch frische Wiesen irrt. Und die kleinen Sommermücken tanzen ringelnd ihr Entzücken. Traurig sitz ich in der Fülle, lauter Freude ringsumher. Schwermutsvoller Ernst und Stille bleibt mein Busen freudenleer. Ach, die Purpurstrahlen wecken mir des Todes bleiches Schrecken. Weh mir, dass ich durch die Chöre, durch das Lied, das Leben singt, laut des Todes röcheln höre, das aus jedem Odem dringt. In den Weihrauch reiner Lüfte mischt sich Duft der Totengrüfte. Blumen, die dem Aufgang blühen, welken, wenn der Mittag sinkt, und von Wangen, die ihm glühen, Todesschweiß der Abend trinkt, Leichen, Gräber ohne Zahlen, wird sein letzter Gruß bestrahlen. Tauche deine goldenen Flügel, Erdenlicht, ins Schattenmeer, streu um unsere Totenhügel Nacht das tiefste Dunkel her, bis in Eden Sonnenwälzen unserer Gräber Fesseln schmelzen. Ende von Morgenlied. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Julia Niedermeyer. In die Falle gegangen von Ferdinand Bonn. Gelesen für LibriVox.org. War einst ein gewaltiger König, dem viele Untertanen fröhnig, und der, grausam, oft zum Staunen, aufließ seinen Herrscherlaunen. Aber endlich, wie so üblich, wurd er sehr fromm und grüblich, ließ sich kommen im Versteckten einen großen Architekten. Zur Bezahlung seiner Sünden wollt er einen Tempel gründen, und er sprach: »Nicht will ich sparen, reichen Lohn sollst du erfahren, wird das Schönste, was auf Erden, dieser neue Tempel werden. Doch lässt sich was Schöneres denken, lass ich ohne Gnad dich henken.« Jener bei den schlechten Zeiten wollt da nicht lange streiten, überschlug sich rasch den Plan, was er könnt gewinnen dran, und vor Ablauf noch des Tags sprach entschlossen er: »Ich wag's!« Alsbald fing er an zu bauen, daß die Untertanen schauen, alle Pracht ward angewendet. Endlich, als der Bau vollendet, rief den König er herbei, ob er wohl zufrieden sei. Dieser, in viel Beuteln Gold, brachte mit den Ehrensold, inspizierte sich genau drauf den ganzen Tempelbau, erst mit grausem Stirnenrunzeln, dann mit wohlgefälligem Schmunzeln, bis zum lachendem Gesicht er zum Architekten spricht: »Sag mir, kannst du vielleicht noch was bauen, was diesem gleicht?« Und der Architekt mit Lachen, hoffend ein Geschäft zu machen, sprach, nicht denkend der Gefahr: »Noch was Schöneres sogar!« Da in seiner grimmigen Wut ward der König rot wie Blut. »Wie?« so schrie er, »dummer Tropf!
bringst dich selbst um deinen Kopf. Wart, ich geb dir ein Exempel. Also ist der ganze Krempel, den du schufst, das Schönste nicht? An den Galgen mit dem Wicht!« Kaum befohlen war's vollstreckt, und es hing der Architekt. Doch der König, sehr fidele, das gerettet er die Seele. Ohne Zahlung, jeden Solls, freut sich des ersparten Golds. Mit gehörge Vorsicht drum, gehe stets mit Großem um, denn wenn ihre Gunst sich wandelt, wird man meistens schlecht behandelt. Ende von In die Falle gegangen. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Cindy Konert. Der liebe Preis von August Freiherr von Sickendorf. Gelesen für LibriVox.org. Bei einem alten Gecken ein schmuckes Mägdlein sitzt, dem Alten aus den Augen ein heimlich Feuer blitzt. Er schmückt den Hals des Mädchens mit einer Perlenschnur, mit Perlen, echt und kostbar, das Mägdlein lächelt nur. Dann an den kleinen Finger der kleinen, feinen Hand schiebt er ein Reiflein golden mit prächtigem Diamant, hängt mit geschäftigen Händen die schönste Damenuhr an ihren knappen Gürtel. Das Mägdlein lächelt nur. Und nun den weißen Nacken umschlingt er mit dem Arm, sein Arm so steif und frostig, ihr Nacken weich und warm. Zuletzt verliebt und fragend er ihr ins Auge schaut, ins Aug das Lebensfrohe. Da lacht das Mägdlein laut. Nehmt nur die schönen Sachen, mein werter Herr, zurück und schenkt sie einem Armen, vielleicht bringt's besser Glück. Der hohe Preis für Liebe heißt Liebe, werter Herr. Ich liebe, spricht das Mägdlein und lächelt wie vorher. Ende von Der liebe Preis. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Cindy Konert. Bist du nun tot? Von Georg Heim. Gelesen für LibriVox.org. Bist du nun tot? Da hebt die Brust sich noch. Es war ein Schatten, der darüber fegt, der in der ungewissen Dämmerung kroch vom Vorhang, der im Nachtwind Falten schlägt. Wie ist dein Kehlkopf blau, draus ächzend fuhr dein leises Stöhnen von der Hände Druck. Das ist der Würgemale tiefe Spur, du nimmst ins Grab sie nun als letzten Schmuck. Die weißen Brüste schimmern hoch empor, indes dein stummes Haupt nach hinten sank, das aus dem Haar den Silberkamm verlor. Bist du das, die ich einst so heiß umschlang? Bin ich denn der, der einst bei dir geruht vor Liebe toll und bitterer Leidenschaft, der in dich sank wie in ein Meer von Glut und deine Brüste trank wie Traubensaft? Bin ich denn der, der so voll Zorn gebrannt wie einer Höllenfackel Göttlichkeit und deine Kehle wie im Rausch umspannt in Hasses ungeheurer Freudigkeit? Ist das nicht alles nur ein wüster Traum? Ich bin so ruhig und so fern der Gier. Die fernen Glocken zittern in dem Raum, es ist so still wie in den Kirchen hier. Wie ist das alles fremd und sonderbar? Wo bist du nun? Was gibst du Antwort nicht? Ihr nackter Leib ist kalt und eisesklar im blassen Schein vom blauen Ampellicht. Was ließ sie alles auch so stumm geschehen? Sie wird mir furchtbar, wenn so stumm sie liegt. O, wäre nur ein Tropfen Bluts zu sehen! Was ist das? Hat sie ihren Kopf gewiegt?
Ich will hier fort!« Er stürzt aus dem Gemach. Der Nachtwind, der im Haar der Toten zischt, löst leis es auf. Es weht dem Winde nach, gleich schwarzer Flamme, die im Sturm verlischt. Ende von »Bist du nun tot?« Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Carlsson. Bim Bam Bum von Christian Morgenstern. Gelesen für LibriVox.org. Ein Glockenton fliegt durch die Nacht, als hätt er Vogelflügel. Er fliegt in römischer Kirchentracht wohl über Tal und Hügel. Er sucht die Glockentöne Bim, die ihm vorausgeflogen. Das heißt, die Sache ist sehr schlimm, sie hat ihn nämlich betrogen. »O komm«, so ruft er, »komm, dein Bam erwartet dich voll Schmerzen. Komm wieder, Bim, geliebtes Lamm, dein Bam liebt dich von Herzen.« Doch Bim, dass ihr's nur alle wisst, hat sich dem Bum ergeben. Der ist zwar auch ein guter Christ, allein das ist es eben. Der Bam fliegt weiter durch die Nacht wohl über Wald und Lichtung. Doch ach, er fliegt umsonst. Das macht, er fliegt in falscher Richtung. Ende von Bim Bam Bum. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Das Sterbefest von Karl Spitteler. Gelesen für LibriVox.org. Als noch Saturn, der Herr der Erde war, geschah das Sterben einmal nur im Jahr. Nicht einsam litt der Mensch die Todesnot, es war ein feierlicher Völkertod. Auf einer Wiese standen sie vereint, Brüder und Unbekannte, Freund und Feind, von Andacht her, von Sympathie gestärkt, die Auserlesenen, die der Tod gemerkt. Der König brach das Schweigen und begann: Kinder des Todes, schaut einander an. Weil man nun sterben muß und scheiden soll, so lasst hienieden Bitterkeit und Groll. Was du gelitten, was geduldet hast, wirf's hinter dich, s ist eitel Herzenslast. O folgt dem Ruf, der euch im Herzen tönt, auf denn, es scheide keiner unversöhnt. Ein Schauer schüttelte die Opferschar, und zaudernd maß sich manches Feindespaar. Der feuchte Blick, der ihm entgegenschmolz, entwaffnete den eigensinnigen Stolz. Sie fühlten sich einander leidverwandt, und jeder bot dem andern treu die Hand. Zum zweiten redete die Königin: Aus dem Verluste pflücket den Gewinn. Kein Schicksal ist auf Erden noch so graus. Die Liebe schöpft ein Körnchen Glück daraus. Ist einer, der im tiefsten Herzensgrund denkt einer Jungfrau mit verschwiegenem Mund, er drehte vor sich hin und meld es frei, damit ihm Dankestrost und Antwort sei. Des Todes Allmacht sprengt der Sittzwang, vor seinem Odem fallen Stand und Rang. Jetzt, wie zur Quelle, die ihn labt und heilt, der durst'ge Wanderer frohlockend eilt, so flog vom Hoffnungssonnenstrahl beseelt jeder zu jener, die sein Herz erwählt. Ein Sehnsuchtsschrei, ein stammelnder Erguss, und Scham und Jubel einten sich im Kuss. Horch, Harfenhauch und psalter Harmonie, andächtig fällt die Menge auf die Knie. Ein Todesherold mit begrenztem Schwert reitet heran auf schwarzem flortem Pferd. Gegrüßt, ihr auserwählten Helden, ihr! In Gottes Namen, Freunde, folget mir! Fest steht und unverrückt des Schicksals Schluss, darum geschehe, was geschehen muß. Da brandete das Abschiedsschmerzenmeer, und tausend Namen schluchzten hin und her. Der Herold hielt sein Angesicht verhüllt, bis das der Schmerz sein billig Maß erfüllt. Dann winkt er mit der Hand, die Trommel schlug, von hinnen wankte
der verlorene Zug. Die Brüder gaben eine Strecke weit dem todgelobten Trüpplein das Geleit, bis an die Landesgrenze, wo der Weg bergan schleicht über einen Brückensteg. Dort stellten sie sich längs dem Wasserlauf hüben und drüben an den Ufern auf. Vom Weidendickicht, das den Bach besetzt, brach jeder sich ein junges Zweiglein jetzt. Das reicht er seinem Gegenüber dar, so daß von dieser und von jener Schar kreuzweis verschlungen ein lebendig Band von Grüngezweig die Trennung überwand. Dann sangen alle ohne Unterschied im Doppelchor ein tausendstimmig Lied. Getrost, ob auch uns trennt des Todes Schlund, wir stammen allesamt aus einem Grund. Wir zielen allzumal nach einem Schluss, der das Zerstreute wieder sammeln muß. Kein Hauch, kein Staub verliert sich aus der Welt, kein Stein ist, der ins Bodenlose fällt. Ein Faden läuft im Irrwald der Natur. Wohin du stehst, du trittst auf eine Spur. Die Tröpflein rinnen unterm Fels daher, so blind sie sind, sie finden doch das Meer. Zuletzt ist Gott, zu oberst winkt ein Pol. Lebt wohl, ihr Herzgeliebten, lebet wohl. In einem Gletscherwirrsal oberhalb dem Menschenland lag eine öde Alp. Man nannte sie die Alp zum bösen Weh, denn dazumal auch tat das Sterben weh. Drei Tag und Nächte hörte man von dort Röcheln und Stöhnen, Schlachtgeschrei und Mord. Dazwischen tröstlich wie ein Sonnenstrahl in finsterer Nacht Lobpreisen und Choral. Doch wenn die blut'ge Arbeit war bestellt und Schweigen schwebte überm Leichenfeld, dann senkten sie die Toten all hinab in ein gemeinsam aller Seelengrab. Ein einzig großgesinnt Erinnerungsmahl umarmte die Verblichenen allzumal. Für alle galt, für jeden war gemeint, die Träne, die um einen ward geweint, war keiner so verachtet und gering, denn nicht ein kleines Tröpflein mitempfing. Ende von Das Sterbefest. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Jule Niedermeyer. Novelle von Paul Heise. Gelesen für LibriVox.org. Sie kannten sich beide von Angesicht. Sie sprachen sich nie und liebten sich nicht. Er nahm ein Weib, das die Mutter ihm wählte, als sie sich mit einem Vetter vermählte. Er war zufrieden mit seinem Los, sie wähnte sich recht in des Glückes Schoß. Nur manchmal, zur Zeit der Fliederblüte, was wollte da Knospen in ihrem Gemüte? Und einst, nach Jahren am dritten Ort, da sagten sie sich das erste Wort. Am selben Tische zum ersten Male, der Flieder duftet herein zum Saale. Was er sie gefragt, was sie ihm gesagt, es war nicht neu und war nicht gewagt. Doch plötzlich, mitten im Plaudern und Scherzen, erschraken sie beide im tiefsten Herzen. Sie hatten mit tödlichem Staunen erkannt, wie seltsam eins das andere verstand. Auch das, was beiden im stillen Gemüte erwachte zur Zeit der Fliederblüte. Sie sahen sich an einen Augenblick und sahen einen Abgrund von Missgeschick. Dann blickten sie weg und beide verstummten, so munter rings die Gespräche summten. Drauf ging sie nach Haus mit dem eigenen Mann. Er führte sein Weib, so schieden sie dann. Und sagten, sie würden sich glücklich schätzen, die werte Bekanntschaft fortzusetzen. Doch wie er am andern Morgen erwacht, was hat ihn so bitter lachen gemacht? Und wie sie auffuhr von ihrem Kissen, was hat sie so heimlich weinen müssen? Sie haben sich niemals wiedergesehen,
sie wußten sich klug aus dem Weg zu gehen. Nur immer zur Zeit der Fliederblüte, wie Spätfrost schauert's durch ihr Gemüte. Ende von Novelle. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Julia Niedermeyer. Es waren drei junge Leute. Von Rudolf Presper. Gelesen für LibriVox.org. Es waren drei junge Leute, die liebten ein Mädchen so sehr. Der eine war der Gescheute, floh zeitig über das Meer. Er fand eine gute Stelle und ward seine Jugend froh und lebt als Junggeselle noch heute auf Borneo. Der zweite schied mit Weinen, er sang seiner Liebe Leid und ließ es gebunden erscheinen, just um die Weihnachtszeit. Das kalte Herz seiner Dame, die Quelle all seines Wehs, macht ihm die schönste Reklame auf allen ästhetischen Tees. Der dritte nur war dämlich, wie sich die Welt erzählt. Er liebte die Holde nämlich und hat sich mit ihr vermählt und sitzt jetzt ganz bescheiden dabei mit dummem Gesicht, wenn sie von den anderen beiden mit Tränen im Auge spricht. Ende von Es waren drei junge Leute. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Julia Niedermeyer. Ferien von Emanuel Geibel. Gelesen für LibriVox.org. Am Waldhang überm Wiesengrunde, wie ruht sich's gut zur Mittagsstunde, wenn nur mit sanftem Hauch der Wind durchs Laub der Wipfel flüsternd rinnt. Hier, vor der Welt und ihren Sorgen, im Schoß der Einsamkeit geborgen, genieß ich endlich frei von Zwang den lang entbehrten Müßiggang. Da saugt mein Leib aus Luft und Sonne des Daseins reinste Pflanzenwonne, indes der Geist zu freiem Spiel ins Blaue flattert ohne Ziel. Doch träum ich nicht von Ruhmesgrenzen, von Sternenmeer, die täuschend glänzen, den Jüngling lockten solche Höhen, dem Alten deucht das Nächste schön. Ich hör im Forst den Jäger blasen, ich sehe, wie die Rinder grasen, der Storch durchs Ried hochbeinig stelzt und schimmernd sich das Mühlrad wälzt. Auch kommt mir bei der Wipfelwogen bisweilen noch ein Reim geflogen, der, wie die Seele schweift und sinnt, zum Liede still sich weiterspinnt. Doch nur für mich, im Marktgedränge, wer horcht auch auf die leisen Klänge? Mein Bestes gab ich, gönnt mir's nun, im Grünen spielend auszuruhen. Ende von Ferien. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Julia Niedermeyer. Am Meer von Christian Morgenstern. Gelesen für LibriVox.org. Wie ist dir nun, meine Seele? Von allen Märkten des Lebens fern darfst du nun ganz dein Selbst genießen. Keine Frage von Menschenlippen fordert Antwort. Keine Rede noch Gegenrede macht dich gemein. Nur mit Himmel und Erde hältst du einsame Zwiesprach. Und am liebsten befreist du dein stilles Glück, dein stilles Weh in wortlosen Liedern. Wie ist dir nun, meine Seele, von allen Märkten des Lebens fern, darfst du nun ganz dein Selbst genießen. Ende von Am Meer. Gelesen von Hokus Pokus. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Die Liebesfrau von Paul Bold. Gelesen für LibriVox.org. Nackt. Ich bin es nicht gewohnt. Du wirst so groß und so weiß, Geliebte, glitzernd wie Mond, wie der Mond im Mai.
Du bist zweibrüstig, behaart und muskelblank, so hüftenrüstig und Tänzerinnen schlank. Gib dich her! Draußen fallen die Regen, die Fenster sind leer, verbergen uns, allen, allen. Wie viel wiegt dein Haar? Es ist sehr schwer. Wo sind deine Küsse? Meine Kehle ist gegallt. Küsse du mich mit deinen Lippen. Frierst du? Du bist so kalt und tot in deinen hellen Rippen. Ende von Die Liebesfrau, gelesen von Hokus Pokus. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. So soll der Purpur deiner Lippen, von Christian Hoffmann von Hoffmannswaldau, gelesen für LibriVox.org. So soll der Purpur deiner Lippen itzt meiner Freiheit Bahre sein, soll an den korallinen Klippen mein Mast nur darum laufen ein, dass er anstatt dem süßen Lande auf deinem schönen Munde strande? Ja, leider, es ist gar kein Wunder, wenn deine Augen sternend Licht, das von dem Himmel seinen Zunder und Sonnen von der Sonnen bricht, sich will bei meinem morschen Nachen zu einem schönen Irrlicht machen. Jedoch der Schiffbruch wird versüßet, weil deines Leibes Marmelmeer der müde Mast entzückend grüßet und fährt auf diesem hin und her, bis endlich in dem Zuckerschlunde die Geister selbsten gehen zugrunde. Nun wohl, dies Urteil mag geschehen, dass Venus meiner Freiheit Schatz in diesen Strudel möge drehen, wenn nur auf einem kleinen Platz in deinem Schoß durch vieles Schwimmen ich kann mit meinem Ruder klimmen. Da will, sobald ich angelendet, ich dir ein Altar bauen auf. Mein Herze soll dir sein verpfändet und fettes Opfer führen drauf. Ich selbst will einig mich befleißen, dich Gott und Priesterin zu heißen. Ende von So soll der Purpur deiner Lippen, gelesen von Hokus Pokus. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Der Kapitän von Walt Whitman, gelesen für LibriVox.org. O Kapitän, mein Kapitän, die grause Fahrt ist aus. Dein Schiff hielt jedes Wetter aus und trägt den Preis nach Haus. Die Glocken dort im nahen Port, sie läuten dir vom Turm. Die Menge jauchzt und folgt dem Kiel, der grimmig fest im Sturm. Doch, o Herz, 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 o tropfenblutig rot, wo auf dem Deck mein Kapitän gefallen, kalt und tot. O Kapitän, mein Kapitän, steh auf, die Glocken dröhnen. Das Fahnenschwenken gilt ja dir, für dich die Hörner tönen. Kränze und Blumen sind für dich, am Ufer harrt die Menge. Man späht und horcht und ruft nach dir in wogendem Gedränge. Auf, Führer, lieber Vater, dein Haupt auf meinen Arm. Es ist ein Traum, du bist nicht tot, du bist noch stark und warm. Mein Kapitän gibt Antwort nicht, sein Mund ist bleich und stille. Mein Vater fühlt nicht meinen Arm, ihm ruhen Puls und Wille. Das Schiff geborgen, ankerfest, denn seine Fahrt ist aus. Trotz Not und Riff das Siegerschiff kehrt mit Gewinn nach Haus. Ihr Ufer jauchzt, ihr Glocken dröhnt, doch ich
in stiller Not? Geh noch auf Deck, wo mein Kapitän gefallen, kalt und tot. Ende von Der Kapitän. Diese Aufnahme ist in der Public Domain.